Der Strecke noch 300 Meter folgen, dann links abbiegen. Jetzt links abbiegen. Bei nächster Gelegenheit bitte wenden. Bei nächster Gelegenheit bitte wenden. Aber du hast doch gesagt, links abbiegen. Ich meinte das andere Links. Scheiß Navi. Hä, was machst du? Ja, ins Fitnessstudio geh. Seht mer des net? Ja, putzen möcht ich halt. Das Klo? Ja, wennst das Haus net die letzte halbe Stund umbaut hast. Da tät ich jetzt lieber die nächste Viertelstund net neigeh. Und vor allen Dingen net den Lichtschalter einschalten. Explosionsgefahr. Mei, übertreib's doch net gar so. Und außerdem bin ich ausgerüstet. Oh, haha, wer übertreibt jetzt da? Sicher is sicher. Sicher is sicher. Oh. Ah, jetzt geh weiter, was tust denn du noch? Wir hätten ja schon längst unterwegs sein sollen. Jetzt kommen wir wieder zu spät. Ich hab noch keine Handtaschen und ich weiß nicht, was ich für eine nehmen soll. Schau mal her, die da, die passt farblich überhaupt nicht zur Hosen. Und die zwei, die beißen sich mit der Blusen. Keine Ahnung, was meinst denn du? Hallo, wir gehen nur ins Kino. Ich weiß nicht, für was man da jetzt unbedingt eine Handtaschen braucht. Ja, also, ach, dann nimm ich die. Ja. Gell? Warte mal. Kannst du da noch mein Handy einstecken? Und mein Geldbeutel. Und mein Brill. So. Hast du noch Taschentücher dabei? Eh klar. Also, für was braucht ihr Handtaschen, ha? Ja. Jetzt geh weiter. Ja. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.